Boah, ist wunderschön hier, aber bei meiner Bremse bekomme ich einen Hörsturz. Ich bin der Philipp und erzähle euch jetzt in dem Video, wie ihr lästige Bremsengeräusche abstellt und wo die Ursachen dafür sind. Wenn ihr die unliebsamen Bremsgeräusche loswerden wollt, dann müsst ihr natürlich erstmal die richtige Ursache dafür finden. Und bei der Recherche dorthin, da gibt es eine ganz wichtige Kreuzung, an der müsst ihr unbedingt richtig abbiegen. Und zwar, wenn sich das Ganze hier wie im Intro gerade eben gesehen anhört wie so ein Quietschen, wo es einem wirklich das Trommelfell raushaut, dann liegt die Ursache in der Regel in den Bremsbelägen. Wenn sich das ganze Thema aber anders anhört, eher wie so ein Schleifen, so wie hier, dann müsst ihr eher in Richtung Bremsscheibe und Bremssattel gucken, aber das ganze Thema zeige ich euch in einem anderen Video. Wenn wir jetzt unseren Fokus eher auf das Thema Bremsbeläge richten und eher auf das Thema Quietschen, dann hat es in der Regel 4 Gründe. Grund Nummer 1, auch das habt ihr vielleicht im Intro bemerkt, da hat es ein bisschen geregnet. Ja, also man sieht so ganz leicht und ich fahre Metallbeläge, also gesinterte Metallbeläge. Und Metallbeläge haben einfach die Eigenschaft, dass die wirklich, wenn da Nässe draufkommt, quietschen aus der Hölle. Und da kann man leider nichts gegen machen, aber nur, dass ihr Bescheid wisst, das ist einfach der Normalzustand. Das hat jetzt nichts mit irgendeiner Fehleinstellung oder Ähnlichem zu tun. Ursache Nummer 2 ist, wenn die Bremsbeläge verglast sind. Wann verglasen Bremsbeläge, beziehungsweise was ist das eigentlich? Also ihr seht es hier so an der Oberfläche, das schimmert wirklich hier so ganz, ja, wie so eine Art Glasoberfläche. Und das passiert immer dann, wenn die Bremsbeläge zu unkontrolliert heiß geworden sind. Das passiert ganz oft, wenn man die nicht richtig einbremst oder zu stark einbremst oder wenn man mal wirklich irgendwie 10 Kilo Rucksack dabei hat und geht voll in die Eisen nach einer langen Abfahrt. Und dann, wie gesagt, ändert sich die Struktur, dass die wirklich dicht macht und dann fangen die das Quietschen an. Ursache Nummer 3 ist, wenn die Bremsbeläge verdreckt sind. Ihr kennt es vielleicht, wunderschöne Abfahrt, gerade im Herbst oder Frühjahr oder irgendwann fährt irgendwie matschige Abfahrt. Man merkt es ein bisschen an der Power, dass das schon nachlässt und da ist ganz oft, dass dann irgendwie Dreck auf die Bremsbeläge oder gar auf die Bremsscheibe kommt. Und auch diese Verunreinigungen, die führen dann zu störenden Geräuschen, die sich zwar nicht ganz so schlimm anhören in der Regel wie das Quietschen aus dem Intro, aber laut genug, dass man sie doch wahrnimmt. Und Ursache Nummer 4 ist, und das ist wirklich ein ganz seltener Fall, wenn der Winkel vom Bremsbelag vorne, dort wo die Scheibe reinläuft, sehr steil ist oder keine Phase hat. Das passiert entweder durch sehr, sehr seltene Abnutzungserscheinungen oder einfach durch Produktionsfehler. Und auch hier, wenn hier so ein nahezu 90 Grad Winkel ist, dann kommt es zu Bremsgeräuschen. So ärgerlich das mit den Bremsgeräuschen ist, das Schöne ist, es lässt sich alles auf eine sehr einfache Art und Weise lösen und dabei spielt es überhaupt keine Rolle, ob der Belag verglast ist, verdreckt ist oder ob die Phase am Belag fehlt. Das erste, was ihr dazu machen müsst, ist die Bremsbeläge ausbauen. Wie das Ganze geht, das zeige ich euch auch in 2 extra Videos, die habe ich auf meinem Kanal. Da zeige ich, wie man Bremsbeläge bei Shimano-Bremsen oder auch bei SRAM-Bremsen wechselt. Also wer das nochmal recherchieren will. Genau, und dann braucht ihr eigentlich nur eine plane Tischoberfläche und ein bisschen Schleifpapier. Und dann, gerade bei den verglasten oder bei den verdreckten Bremsbelägen, schleift ihr die einfach plan drüber. Wichtig, darauf achten, bitte immer in Laufrichtung der Bremsscheibe und nicht irgendwie hier so quer. Das hat einfach mit der Struktur zu tun. Und ihr seht, wenn ihr das ein paar Mal gemacht habt, dann sieht die Oberfläche auch wieder ganz, ganz anders aus. Und wenn ihr auch noch das Problem mit der fehlenden Phase hier ausschließen wollt, dann empfehle ich euch einfach dort, wo die Bremsscheibe reinläuft, hier auch nochmal eine kleine Phase anzuschleifen, also ergänzend zu dem normalen Abschleifen. Dann seid ihr da wirklich auf kompletter Nummer sicher. Wenn ihr das gemacht habt, dann knöpfen wir uns noch die Bremsscheibe vor, weil auch die kann natürlich verdreckt sein, insbesondere wenn ihr durch Schlamm gefahren seid. Dazu einfach einen Bremsenreiniger nehmen, die Scheibe sauber einsprühen und dann, wichtig, einen fusselfreien Lappen nehmen, dass da keine irgendwie Stoffreste oder sonst was drauf bleiben. Das Ganze sauber abwischen und dann sowohl Bremsbeläge als auch das Rad wieder einbauen und dann sollte das Ganze wieder völlig geräuscharm laufen. Sollte das Quietschen wider Erwarten dann immer noch da sein, dann sind die Beläge leider wirklich so stark verdreckt oder so stark verglast, dass dann nur ein kompletter Belagtausch hilft. Aber gut, dann habt ihr wenigstens da auch Gewissheit. So,
Gegen Ende des Videos noch ein Thema wirklich, was mir sehr, sehr am Herzen liegt. Und zwar, ihr könnt es euch denken, die Bremse ist ja nicht so das irrelevanteste Bauteil. Also auf gut Deutsch, da hängt im Zweifelsfall euer Leben dran. Das heißt, immer wenn ihr an der Bremse schraubt, arbeitet hier wirklich immer äußerst sorgfältig, seid da wirklich pedantisch und wenn ihr euch unsicher seid, gebt das Fahrrad lieber in irgendeine Werkstatt. Ihr tut euch keinen Gefallen, wenn ihr hier halbe Sachen macht. Jetzt sind wir leider wirklich am Ende vom Video. Ich hoffe, wie immer, es hat gefallen. Wenn dem so ist, gebt mir einen Like oder viel besser, abonniert meinen Kanal. Mich würde es freuen und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ciao, Servus.